Gott, der Herbst zieht ins Land und ich spüre, wie auch in meinem Leben die Farben verblassen. Die Tage werden kürzer, die Luft kühler und eine sanfte Stille legt sich über alles. Manchmal fühle ich, wie die Jahreszeiten meines Lebens sich ändern, wie der Sommer geht und der Herbst beginnt. Nicht nur draußen, sondern in mir. Hilf mir, diese Zeit anzunehmen, so wie die Bäume ihre Blätter loslassen, möchte auch ich loslassen, was mich belastet. Gib mir die Weisheit zu erkennen, dass diese Zeit des Wandels notwendig ist, um Platz für Neues zu schaffen. Wenn Dunkelheit und Kälte kommen, schenke mir Vertrauen in deine Wärme und dein Licht. Lass mich erkennen, dass du in jeder Jahreszeit bei mir bist, auch wenn der Weg manchmal schwer fällt. Segne diesen Herbst in meinem Leben und lass mich inmitten des Vergehens den Keim neuen Lebens finden. Du bist der Schöpfer und der Ursprung der Ewigkeit. Danke, dass ich ein Teil davon sein darf. Amen.